Berlin. Die Sat.1 Nachrichten. Und damit ganz herzlich willkommen, liebe Zuschauer. Das sind unsere Themen heute. Gemeinsam vor Gericht. Deutsche Verbraucher können sich jetzt mit Sammelklagen wehren. Hier ist das erste deutsche Fernsehen mit der Tagesschau. Heute im Studio Jan Hofer. Guten Abend, meine Damen und Herren, ich begrüße Sie zur Tagesschau. Nach wochenlangem Koalitionsstreit über den Fall Maaßen Kehrtwende im Fall Maaßen. Der Verfassungsschutzpräsident wird nun offenbar doch entlassen und nicht versetzt. Proteste im Iran. Einen Tag vor Inkrafttreten der neuen US-Sanktionen tragen Tausende ihre Wut auf die Straßen. Die Nachrichten des Tages. Heute mit Petra Gerster. Guten Abend, willkommen bei Heute am Sonntag. Diesmal mit Norbert König für den Sport. Ja, schönen guten Abend. Schon wieder. Erst befördert, dann versetzt. Maaßen muss jetzt doch gehen. Für immer. Prozessauftakt gegen den berüchtigten Drogenbaron El Chapo. Ihm droht lebenslänglich und nichts gebracht. Tempolimit, selbst Fahrverbote zeigen bislang kaum Wirkung. Im Studio Laura Dünnwald. Und damit ganz herzlich willkommen. Wieder Schlagzeilen um Hans-Georg Maaßen. Es ist 18:45 Uhr, hier sind die Nachrichten bei RTL und das sind unsere Themen. Viel Geld für nichts. Der Bund der Steuerzahler zeigt, mit welch teils absurden Projekten der Staat unser Geld zum Fenster rauswirft. Übung für den Ernstfall. 4 Terroranschläge mitten in der Stadt. Spezialeinheiten aus ganz Deutschland testen in Hamburg, wie gut wir auf solche Szenarien vorbereitet sind. Und Klarheit beim Resturlaub. Der Europäische Gerichtshof stärkt die Urlaubsansprüche von Arbeitnehmern. Sie können sogar vererbt werden. Guten Abend, herzlich willkommen bei RTL Aktuell Sport bei uns in der Sendung mit Ulrike von der Grün. Guten Abend. Eine neue Woche mit den News und diese Themen haben wir für euch. Kein Kurswechsel. Trotz katastrophaler Umfragewerte lehnt die SPD einen Sonderparteitag über ihre Zukunft ab. Und El Chapo vor Gericht, weil der mexikanische Drogenboss als extrem gefährlich gilt, wird New York zur Hochsicherheitszone. Hallo zu den RTL 2 News live aus Berlin. Ja, die SPD ist weiter im Absturzmodus. Hier ist WDR aktuell, live mit Martina Esser. Eigentlich soll das Kraftfahrtbundesamt die Autohersteller kontrollieren. Doch jetzt macht es Werbung für den Autoneukauf per Brief. Mehr zu dieser Aktion gleich hier bei uns. Guten Abend und willkommen. Hier ist der WDR. Die Aktuelle Stunde, live mit Asle Sevendin und Michael Dietz. Hallo, guten Abend, willkommen zu dieser Sendung. Bis 19:30 Uhr haben wir unter anderem das für Sie. Jeder kann jubeln. Grüß Gott und guten Abend zur Rundschau am Dienstag. Überraschung war es keine und doch ein Spannungsmoment.
Hallo und herzlich willkommen zu RBB24 am Mittwoch. Kennen Sie noch Menschen, die in Berlins Toplagen zu günstigen Mietpreisen wohnen? Die gehören auf jeden Fall zu einer aussterbenden Spezies. Die Nachrichten für Baden-Württemberg mit Tatjana Gessler und Dieter Fritz. Guten Abend zu SWR aktuell, meine Damen und Herren. Die unzähligen Fälle von sexuellem Missbrauch haben die katholische Kirche. SWR aktuell, 19:30 Uhr. Das Nachrichtenmagazin für Rheinland-Pfalz. Mit Sascha Becker. Guten Abend, herzlich willkommen. Hier ist unser Blick auf diesen Montag. Problemkind Parteijugend. %40 der Deutschen halten ein autoritäres Regime für keine so schlechte Idee. So kann man die Studie der Uni Leipzig zu den Ansichten der Deutschen deuten. Andererseits Spätsommer im November und der Norden sitzt auf dem Trockenen. Wilde Jahre, Hamburger Kultfotograf zeigt seine Stadt. NDR aktuell, guten Abend, meine Damen und Herren. Schauen wir zuerst auf die schönen Seiten dieses Tages. Aktuell aus Saarbrücken, einen guten Abend, heute unter anderem mit diesen Themen. Kandidatur, Kramp-Karrenbauer bewirbt sich offiziell. Maaßen muss gehen. Warum Innenminister Seehofer jetzt doch den Verfassungsschutzpräsidenten in den Ruhestand schickt. Und war früher alles besser? Laut einer Studie glauben das 2/3 der Europäer. Und hier sind die Vox-Nachrichten. Herzlich willkommen. Mit Schreiben vom heutigen Tag habe ich den Herrn Bundespräsidenten gebeten, Herzlich willkommen zu den Kabel 1 News. Heute unter anderem mit diesen Themen. Stimmungstest. Amerika hat die Wahl. Kann US-Präsident Trump seine Macht sichern? Willkommen zu den Nachrichten. In den USA laufen die Midterm-Elections und sie werden auf der ganzen Welt gespannt verfolgt. Historisches Votum. Wie bewerten die Wähler Donald Trumps Politik? Und reine Steuerverschwendung. Hier wird das Geld von uns Bürgern aus dem Fenster geworfen, wie das neue Schwarzbuch des Steuerzahlerbundes aufdeckt. Und damit herzlich willkommen. Schön, dass Sie bei uns sind. Die Nachrichten jetzt hier bei NTV. Phoenix der Tag. Willkommen zur Nachmittagsausgabe von Phoenix der Tag. Nicht mit Feuer und Zorn, aber mit Sturm und Gewitter hat in den USA der Wahltag begonnen. Willkommen bei Euronews am Abend. Schön, dass Sie eingeschaltet haben. Mein Name ist Andrea Bühring und diese Themen haben wir heute für Sie ausgesucht.
Gebrauchsanleitung für Steuerparadiese. Hat die Deutsche Bank Kunden geholfen, Geld zu waschen? Guten Abend, meine Damen und Herren. Bonsoir und willkommen zum Arte-Journal. Kongresswahlen in den USA, das Repräsentantenhaus und ein Teil des Senats werden neu besetzt, dazu zahlreiche Gouverneurs- und Richterposten. Wir berichten über den wichtigen Wahltag für US-Präsident Donald Trump. Massengräber und über 12.000 Leichen im Irak. Willkommen zum ARD-Mittagsmagazin an dem Tag, an dem in den USA bei den Zwischenwahlen ein neuer Kongress gewählt wird. Hallo liebe Zuschauer, herzlich willkommen zum ZDF-Mittagsmagazin live aus Berlin. Das bewegt Bayern heute. Die Abendschau. Mit Claudia Fingerhaben. Guten Abend und herzlich willkommen am Tag, an dem wir einen frisch gewählten Landesvater haben. Herzlich willkommen zur Abendschau im Süden. Frankenschau aktuell, da sind wir wieder. Ein herzliches Grüß Gott. Eine Frau aus Mannheim gibt nicht auf. Schon seit 3 Jahren sucht sie nach ihrem Hund. Herzlich willkommen zur Landesschau. Wer hat Tammy gesehen? Wenn Andreas Rückbrot vorliest, ist es mucksmäuschenstill. Und damit herzlich willkommen zur Landesschau Rheinland-Pfalz. Ja, das kleine Dorf rund um das Kloster. Der aktuelle Bericht. Guten Abend, meine Damen und Herren. Heute im Hessenschau-Studio Christine Gesang und Jennifer Siegler. Herzlich willkommen bei uns. Guten Abend. Und hier sind sie, unsere Themen. Polizei räumt Protestcamp am Frankfurter Flughafen. Der MDR Sachsenspiegel. Heute mit Anja Köbel. Es ist 19 Uhr und wir freuen uns, dass Sie eingeschaltet haben. Hier ist MDR Sachsen-Anhalt heute. Mit Stefan Bernschein. Guten Abend, liebe Zuschauer. Also normalerweise sagt man... Es ist 19 Uhr. Hier ist das MDR Thüringen-Journal. Guten Abend, meine Damen und Herren. Grundsteinlegungen sind für gewöhnlich todsterbenslangweilige Veranstaltungen. Hallo zur Abendschau, wie gut, dass Sie da sind. Und bei mir hier im Studio ist Katrin Bonhoff. Einen schönen guten Abend. Ja, und jetzt geht es erstmal um diese Bilder hier.
Los geht's mit einer neuen Woche bei Brandenburg aktuell. Guten Abend und seien Sie willkommen. Mehr Blitzer gefordert. Mehr als 500 neue Handwerksmeister und Kinderschutzpreis verliehen. Schönen guten Abend und herzlich willkommen. Überhöhte Geschwindigkeit ist nach wie vor eine der Hauptursachen bei Unfällen. Und jetzt unser Land in 30 Minuten. Hier ist das Nordmagazin. Benzin und Öl immer teurer. Ex-Diakoniechef als Zeuge vernommen. Und Azubis aus Fernost füllen Personallücke. Einen schönen guten Abend, herzlich willkommen zum Nordmagazin. Guten Abend zu Hallo Niedersachsen. Ärger, Angst und Argumente und dazu schöne Seiten des Tages. Das ist die Spanne heute in unserer Sendung. Wölfe sorgen im Moment für große Unruhe bei uns im Land. Gestern sind schon wieder 2 tote Schafe entdeckt worden. Buten und Binnen. Richtig, moin allerseits. Ein besonderer Gruß geht heute an alle, die krankheitsbedingt flach liegen und uns trotzdem zusehen. Das ist die richtige Einstellung. Überall stehen sie jetzt rum und warten auf Weihnachten, die Tannenbäume. Später mehr in der Sendung und damit hallo und ganz herzlich willkommen zu einer neuen Woche mit Ihrer Lokalzeit aus Köln. Da fällt einem ja fast das Vanilleeis vom Hörnchen. Was nix kostet, ist auch nix. Guten Abend und willkommen zur Lokalzeit. Was war da los in Essen-Altendorf? In der Nacht hat es an mehreren Orten gebrannt. Hat Management keine Ideen, müssen Mitarbeiter gehen. Willkommen zur Lokalzeit. Guten Abend, willkommen zur Lokalzeit OWL. Guten Abend, Südwestfalen. Hier ist Ihre Lokalzeit am Montag. Vergangenheit trifft Zukunft. Es ist schon wieder soweit. Guten Abend und herzlich willkommen bei München heute, den Nachrichten von München TV, und das sind unsere Themen. Manuel Pretzel, der Fraktionschef der CSU im Rathaus, will zweiter Bürgermeister werden. Hallo und herzlich willkommen zu Hamburg 1 aktuell. Es ist Dienstag, der 20. November und das sind unsere Themen heute. Traditionelle Umsiedlung. Gleich in den TV Berlin Nachrichten. Anis Amri hatte offenbar Mitwisser. Hertha präsentiert sehenswerte Bilanz und das Wetter Sonne satt am Mittwoch, und die sollten Sie auch genießen, denn dann wird es wieder grau und auch nass. Und damit hallo und herzlich willkommen zu den TV Berlin Nachrichten am Dienstag, den 27. November 2018.
Der Attentäter vom Berliner Breitscheidplatz hat nach einem Medienbericht einen islamistischen Gefährder in seine Anschlagspläne eingeweiht. Unzählige Kameras überwachen Deutschlands öffentlichen Raum. Und auch ich habe den Eindruck, die ganze Zeit von einer Kamera beobachtet zu werden. Schönen guten Abend, liebe Zuschauer. Danke sehr. Herzlich willkommen zur Heute-Show.